Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hallo Raik, und hier hat dein Fußballerherz für den SFC geschlagen. Der Paulin. So Raik, und hier hat dein Fußballerherz für Schifffahrt geschlagen. Schau, schau. Der gute Denholm. Ja, hallo Raik, und das hier ist dein aktuelles Wohnzimmer mit 18,60. Wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag. Ja, und jetzt haben wir noch eine kleine Überraschung für dich. Also noch nicht abschalten oder so. Viel Spaß beim Filmen. Damals waren wir beide nur Blitz ohne Kugel. In dem Sinne, halt die Ohren steif, Raik. Alles Gute. Ja, moin Digge. Ich wünsche dir alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Bleib so wie du bist. Immer gesund. Und ich freue mich auf die nächsten Jahrzehnte, die wir uns noch kennen. Feier schön. Hey Raik, na, hast du es endlich geschafft, dass du 30 wirst? Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Und lass dich schön für Willen und feier noch schön. Hallo Raik. Alles Gute zum Geburtstag, zu deinem 30. Geburtstag. Ich wünsche dir alles, alles, alles Gute, vor allen Dingen Gesundheit. Viel Spaß noch beim Fußball und auf Arbeit. Und was uns beide verbindet, ganz kurz nochmal. Du Kapitän bei Sheffield Harpen, da habe ich auch gespielt. Du Kapitän beim Strasse und der FC, da war ich Trainer. Jetzt bei 18, 60. Kapitän, ich war doch mal Coach. Das Einzige, was uns bei dir noch fehlt, ist der FC, Hansa Rostock. Auf jeden Fall wünsche ich dir heute eine schöne Party. Ich habe auch noch eine kleine Überraschung für dich. Und, denn ich kann dir die Kamera nicht alleine halten. Hallo Raik, alles Gute zum Geburtstag. Vielleicht erkennst du mich ja noch, ich bin's Ammo. Feier auf jeden Fall schön. Und danke schön, dass du mich, ähm, dass du mich immer heile wieder nach Hause gebracht hast mit dem Schulbus. Ich wünsche dir noch viel Spaß. Hey Kapitano, alles Gute zum 30. Geburtstag. Wünsche dir Marc, Marc, Tomat, Marc. Captain, oh Captain, alles, alles Gute zum Geburtstag wünsche ich dir. Ist ja schon eine Ewigkeit her, dass wir uns das letzte Mal gesehen haben. Und, ähm, schade auch, dass ich an deinem Geburtstag nicht bei dir sein kann. Ähm, die aller, allerbesten Grüße aus Hamburg wünsche ich dir. Und ich hoffe auch, dass wir uns bald wiedersehen. Ähm, es war mir immer eine Ehre, mit dir auf A6 zu spielen. Capitano, hab einen wunderschönen Abend. Du fehlst mir. Und, äh, der Fußball fehlt mir. Eigentlich fehlt mir der ganze SFC. Ihr seid die Besten für alle, die jetzt da sind und das Video sehen. Bis dann. Ja, Servus Raik. Lange ist her, dass wir uns gesehen haben. Ich glaube, noch länger ist her, dass wir Fußball gespielt haben. Und ganz lange ist es her, dass wir hier im Einsatz waren. Über sieben Jahre. Nichtsdestotrotz, ne, wünsche ich dir alles Gute zum 30. Geburtstag. Feier ordentlich. Viel Spaß mit den Jungs. Viele Erfolge mit den Stralsunder Jungs. Und irgendwann, denke ich mal, sehen wir uns auch wieder. Hau rein. Moin. Auch ich wünsche dir alles erdenklich Gute zu deinem 30. Geburtstag. Ähm, du bist ein feiner Kerl. Hast auf dem Platz immer alles gegeben. Auch neben dem Platz. Wir haben tolle Feste zusammen gefeiert. Wir haben tolle Spiele zusammen bestritten. Und ich freue mich für dich, dass du jetzt heute einen tollen Tag hast. Lass dich beschenken. Genieße es. Ich wünsche dir ganz viel Glück, ganz viel Erfolg, ganz, ganz viel Liebe und vor allem ganz viel Gesundheit. Mach weiter so und hau rein. Bis dann. Ciao. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Reich. Happy Birthday to you. Capitano, alles Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, du feierst schön. Viele Grüße aus Litauen. Das hier ist natürlich auch mal dabei. Gute Zeiten. Nur der SFC. Hey, Reich. Ich habe gehört, du hast Geburtstag. Auch von mir. Alles Gute zu deinem Geburtstag. Feier schön. Ich hoffe, dich meine alte... Ich habe heute nichts rausgeholt. Genieße den Tag. Und habe Spaß. Ciao. Du fängst an. Nein, du fängst an. Mann, warum soll ich immer anfangen? So, jetzt fange ich an. Hallo, Reich. Ich wünsche dir alles, alles Gute zum 30. Geburtstag. Reich, dem schließe ich mich natürlich an. Und hast auch du die 30 rund gemacht? Ja, genau. Und Capitano, von mir natürlich auch. Alles Gute zum 30. Und möge deine Party genauso wie du werden. Nämlich... Legendär! Hey, El Capitano. Nun wirst du endlich 30 Jahre. Der erste Lack verliert seine Farbe. Doch keine Panik. Antikes kommt jetzt prima an. In diesem Sinne wünsche ich dir alles Gute zum Geburtstag. Lass dich hochleben. Feier dich ordentlich. Raste. Richtig aus jetzt nochmal. Und ich muss mich leider enttäuschen. Es gibt keinen Swip von mir heute für dich. Sorry. Hallo, Reich. Alter Schöpfart-Kollege. Alles Gute zu dir am 30. Viel Spaß. Und lass es krachen. Bis bald mal wieder. Kapitän, alle Gute zum 30. Mein Lieber, wach? Jetzt haben wir hier noch den besten Fußballverein der Welt, den man supporten kann. Den Strahl-Sunde FC. Es war eine wunderschöne Zeit mit dir, mein Lieber. Immer wieder bei dir zusammen an der Seite standen wieder Samstag und Sonntag. Die Vegano ist hier am Gebrannt, mein Lieber Reich. Ich wünsche dir alles Gute zu deinem Geburtstag. Und wir sehen uns bald wieder. In diesem Sinne. 1.84 S.A.Z.D. Hi, Jungs. Reich, hast du heute Geburtstag? Wünsche ich dir alles Gute zum Geburtstag. Wünsche ich dir noch viel Erfolg noch und immer gesund bleiben. Aus Mannheim begrüße ich euch. Amen. Moin Reich. Ich wünsche dir alles, alles Liebe zu deinem 30. Geburtstag. Nun ist es endlich soweit. Du bist offiziell alt. Ja, jetzt kann es auch nicht mehr schlimmer werden. Bleib auf jeden Fall so wie du bist. Immer gut drauf und naja, mach einfach das, was du denkst, so wie du es bisher immer gemacht hast. Ja, jetzt bist du 30 und nur ist eh alles egal. Jetzt kannst du dein Obst in plasse Tüten verpacken und mit dem Diesel durch die Gegend fahren. Jetzt geht es nur noch bergab. Also, wie gesagt, bleib wie du bist und hoffentlich sehen wir uns mal wieder öfter. Und wenn nicht, dann auf jeden Fall auf dem Fußballplatz und hat immer Spaß noch mit dir. Alles klar. Moin Capitano. Zu deinem 30. Geburtstag wünsche ich dir natürlich alles, alles Gute. Ich hoffe, du hattest einen schönen Tag oder hast noch einen schönen Tag. Es war mir immer eine Ehre, mit dir zusammen zu kicken. Es war einfach cool. Bist ein aufrichtiger, ehrlicher Typ. Bleib so wie du bist. Und wie gesagt, in dem Sinne, Raik, alles, alles Gute zum Geburtstag. Und ich würde sagen, bald ist auch mal wieder ein Bierchen in den Straßen und fertig. Bis dann. Alles Gute, Capitano. Wir wünschen dir alles Gute zum 30. Geburtstag. Bleib gesund und fit. Und viel Glück bei den sieben Toren. Hallo, Raik. Alles Gute zum 30. Geburtstag. So wie du es verdient hast, kommen dynamische Grüße aus Dresden, direkt aus dem Stadion. Auf die nächsten 30 Jahre viel Sport, viel Leidenschaft. Und auf dich einen großen Schluck vier, mein Freund. Hallo, Capitano. Alles Gute zum Geburtstag. Viel Glück und Gesundheit. Bleib so wie du bist. Ich wünsche dir einen super Tag mit deinen Freunden, mit deiner Familie. Wir sehen uns. Morgen, Raik. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Bleib so wie du bist. Und lass dich feiern, denn du hast dir verdient. Guck mal. Feinst und Edelholz. Hallöchen und Sportfrei. Alles Gute zum Geburtstag, lieber Raik. Wir wünschen dir ganz viel Gesundheit, viel Erfolg im weiteren Fußball, viel Erfolg auch im Beruf. Deswegen fährt der Bus hier gerade lang. Richtig, den haben wir extra für dich reingeholt. Natürlich auch drei Punkte. Und ja, feier schön, wenn es so weit ist. Liebe Grüße von uns. Alles Gute zum Geburtstag, Raik. Raik, alter Junge. Alles Gute zum Geburtstag. Bleib wohl wie du bist, dann ist die Welt in Ordnung. Kann ich nur sagen, bist ein richtig guter Fußballer und ein sehr guter Kamerad. Ich wünsche dir alles Gute. Tja, Raik, auch von mir alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Feier schön. Bleib fit, bleib gesund. Und ja, hab einen schönen Abend. Lieber Raik. Lieber Capitano. Heute in der Hausten Paul-Greif zum Stadion. Zu deinem Geburtstag wünschen wir dir nur das Beste. Wir hoffen, du hast einen schönen Tag. Schöne Feier. Und in diesem Sinne, Strahl-Sunder FC. Sehr geehrter Herr Enet, wie Sie sehen, ich bin in Ihrem Element, sitze hinterm Steuer. Wünsche Ihnen alles, alles, alles Gute zum 30. Geburtstag. Wünsche dir alles Gute, viel Gesundheit, viel was es alles noch dazu gibt. Ich kann nur sagen, ich bin ja nun mehrere Monate 30. Es gibt keinen Tag, wo mir nichts wehtut, immer noch. Ich wünsche dir damit ganz, ganz viel Spaß, dass die Knochen wehtun. Und von Kapitän der Dritten zu Kapitän der Zweiten, wir schmeißen euch aus dem Pokal. So, Feier schön. Lieber Kapitän, herzlich willkommen zum Geburtstag. Ich wünsche dir alles Gute und für euer Flug. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, lieber Rai. Happy Birthday to you. Rai, mein guter. Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag. Es ist mir eine Ehre, mit dir spielen zu dürfen. Und ich hoffe natürlich, dass es noch einige Spiele geben wird, in denen wir zusammen auf dem Feld stehen. Moin, Rai, mein Lieber, alles Gute zum Geburtstag. 30, das ist ja schon eine ordentliche Nummer. Ja, ich vermische Strassen auf jeden Fall und euch alle. Ja, hier, trage ich auch zu Hause, ganz fleißig. Und ich wünsche dir alles Gute für dein neues Lebensjahr. Und wir sehen uns bestimmt bald mal wieder in Strassen. Also, bis dann, ciao. Jo, Rai, auch von mir alles Gute zum 30. Geburtstag. Ich wünsche dir viel Glück, viel Erfolg. Einen schönen Abend. Lass dich feiern. Hallo, Rai. Ich wünsche dir alles Gute zum, ja, 30. Geburtstag. Beleid, wie du bist. Mach das Beste draus. Und als Capitano führen wir die Truppe bloß wieder in die Landesklasse. Aber da habe ich keine Bedenken bei dir. Bis dann, wir sehen uns. Hola. Hallo, Rai. Wir wünschen dir alles, alles Liebe zum 30. Geburtstag. Feier heute schön. Lass es krachen. Und du weißt, ab 30 drehen die Uhren anders. Es geht bergab. Genau. Mach's gut. Feier schön. Jo, Rai. Alles Gute zum Geburtstag, Digga. Bleib so, wie du bist. Gesund. Bist der beste Capitän. Nächste Shisha geht auf mich. Das Brauch geht auch auf mich. Wir sehen uns, Digga. Na, Rai, du alter Krieger. Alles Gute zu deinem runden Geburtstag. Lass es krachen. Ja, moin. Der Kartner-Bereiser grüßt den Capitano. Ich wünsche dir alles Liebe und Gute zum Geburtstag. Bleib, wie du bist. Hau rein. Rai, mein Hubscher. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute, viel Glück und Erfolg. Weiterhin auf und neben dem Platz. So wie natürlich vor allem am wichtigsten Gesundheit. Ich wünsche dir eine richtig geile Fete. Feier schön. Bleib so, wie du bist. Wir sehen uns. See ya. Moin, Rai, zu deinem 30. Geburtstag. Wünsche mir dir aus Bernholmen alles Gute. Schau rein. Moin, Rai, mein Lieber. An dieser Stelle wünsche ich dir alles, alles Liebe und vor allem alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Noch mal auf 30 Jahre selbstverständlich. Und wenn ich immer wieder in Straßeln bin, lasse ich mich auf jeden Fall blicken. Dementsprechend, hab einen schönen Tag. Hab vor allem auch eine schöne Feier. Ich hoffe, du feierst schön. Und ja, ich wünsche dir alles Gute. Bleib so, wie du bist. Bist ein Kulativ. Liebe Grüße. Ole. Capitano. Zum 30. kannst du jetzt auch mal selber in deinen Garten kotzen. Alles Gute zum 30. Hallo, Rai. Ja, alles Gute zum Geburtstag. Viel Gesundheit. Viele Geschenke. Viel Glück in der Zukunft. Viel Glück im Fußball. Viel Erfolg. Du weißt, es ist ein runder Geburtstag. Also lass die Sau richtig raus. Salamander, wir sehen uns. Ja, der Rai wird schon 30. Ich glaub's nicht. So, ey, das Sack. Der Rai zu den 30. Wünschen dann natürlich bis zum Geburtstag. Und ich glaub, wir haben es bestimmt gar keine Feier. Schneegriss nach Straßel. Und lass das gerade an. Ja, moin, Digga. Ich wünsche dir auf jeden Fall alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Feier schön. Lass dir den Abend nicht verderben. Viel Glück, Erfolg und ja, bleib gesund, Digga. After all, quatsch meine Hände mal drüber. Hallo, lieber Rai. Lieber Capitano, zu deinem 30. Geburtstag wünschen wir dir hier aus Schwerin. Beim Arbeitsplatz von Ant-Christin. Alles Gute. Von ganzem, ganzem Herzen. Herzlichen Glückwunsch. Alles, alles Liebe. Alles, alles Gute. Und halte dich noch ein paar Jahre fit. Ja, bitte. Tschüss. Tschüss. Hallo, Raik. Wie ich höre, bist jetzt auch du im besten Fußballeralter angekommen. Und vielleicht kriegen wir ja sogar die Gelegenheit, in den nächsten Jahren nochmal gemeinsam auf den Platz zu laufen. In diesem Sinne wünsche ich dir alles, alles Gute zum Geburtstag. Bleib gesund und lass es dir gut gehen. Das Wichtige ist natürlich auch verletzungsfrei zu bleiben, weil nur dann können wir auch gemeinsam nochmal Fußball spielen. Also, Raik. Alles Gute und mach was draus. Hallo, Raiki. Wie und dies, habe ich gerade das Spiel gehabt. Denen, unsere alten Händen, haben leider verloren. Haben verdient gewonnen, die Jungs. Ja, dein Geburtstag steht ja vor der Tür. Wie auch immer. Ja, dazu gratuliere ich dich natürlich ganz recht herzlich. Wünsche dir alles Gute gesundheitlich, beruflich und privat natürlich alles Gute. Bleib wie du bist und lass krachen. Moin, Raik. Alles Liebe, alles Gute zum Geburtstag, El Capitano. Ich wünsche dir viel Gesundheit, viel Erfolg im Fußball und hoffe, dass wir gemeinsam diese Saison oder aller spätestens nächste Saison aufsteigen. Mach's gut. Wir sehen uns beim Training. Besser Torwart der Welt, alles Gute zum 30. Geburtstag, feier den Tag schön, genieß ihn und auch noch viele weitere erfolgreiche Jahre. Moin, Raik. Ich wünsche dir alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Bleib wie du bist, viel Gesundheit und ja, auf eine erfolgreiche Saison, bei der am Ende hoffentlich der Aufstieg steht, damit wir am Ende eine richtig geile Party machen können. Und ja, man sieht sich. Bis dann. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, lieber Raik. Happy Birthday to you. Alles Gute zu deinem Geburtstag. Feier schön und bleib immer schön gesund und munter. Mach so weiter, wie du jetzt schon bist. Vogelsangstraße rockt. Hallo Raik. Ich wünsche dir zu deinem Geburtstag alles, alles Liebe und Gute. Und für die Zukunft natürlich viel Gesundheit, damit du weiterhin Gas auf den Platz geben kannst. Familie wünsche ich dir natürlich auch alles Glück der Welt. Ich hoffe, du bleibst immer so. Genieß deinen Tag und wir sehen uns bald. Sportliche Grüße, Maxi. Hey, alles Gute. Hallo Raik, Alter. Du bist Kapitän, Alter. Alles Gute wünsche ich dir. Moin Raik. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Alles Gute wünsche ich dir. Und auf die nächsten 30 Jahre. Moin Raik. Endlich bist du 30. Willkommen im Club der alten Säcke. Ich wünsche dir alles, alles Gute, viel Gesundheit und bleib einfach wie du bist. Denn so bist du geil. Alles Gute zum 30. Geburtstag Raik. Genieß den Kuchen und auf eine erfolgreiche Saison. Bis dann. Raik, du alte Stange. Kajaka so oft und so lange. Wie du, wie du. Wie du, wie du. Raik, die Stange. Und vor Tage. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, lieber Raik. Happy Birthday to you. Hallo Raik. Zum Schluss jetzt ich nochmal. Da ich ja, wie du weißt, in Paris bin mit meiner Mutti an deinem Geburtstag, wünsche ich dir auf diesem Weg nochmal alles, alles Gute, viel Gesundheit, dass du uns auf und neben dem Platz lange erhalten bleibst, dass all deine Träume und Wünsche in Erfüllung gehen. Ich hoffe, wir haben dir mit dem Film eine kleine Freude gemacht. Und fühl dich gedrückt vor mir. Und jetzt feier gut. Liebe Grüße an alle, die da sind. Tschüss. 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 Vielen Dank.